Sag einmal, Rudi, was war denn jetzt lieber, sechs oder sechs Richtige? Sechs mit der Richtigen. Also. Was denn? So, bin jetzt dann beim Stammtisch, gell? Okay, hast den Geschirrspüler ausgeraumt? Ein Geschirrspüler? Ja, freilich. Soll ich nachschauen? Boah, dann raum ihn halt nochmal aus. Herrschaftszeiten. Was hast denn? Ein Bienenstich. Ein Bienenstich. Wo? Am Fuß. Ja, is er da runnergefallen? Wer? Ja, der Bienenstich. Warst du net beim Bäcker? Mei, was soll ich denn beim Bäcker? Ja, ein Bienenstich kaufen. Mich hat a Biene gestochen am Fuß. Ach so, ja, dann gibt's gar keinen Bienenstich. Na, aber du kannst mir vielleicht einmal ein Kühlpad bringen. Oh, Scheiße. Da. Aber das is voll unfair, gell? Was? Ja, du hast einen Bienenstich und ich net. Ja, wieso hast jetzt du keinen Platz in deiner Handtasche? Weil? Ja, mein Handy und mein Geldbeutel werden ja wohl noch einen Platz haben. Na. Was hast denn da alles drin? Nur das Nötigste. Aha, nur das Nötigste, ne? Ja, mei, im Kinoprogramm is gestanden, trockener Humor. Dann hab ich mir gedacht, tust halt einfach einmal was zum Trinken in die Handtaschen. Ja, und ich? Soll ich ohne gehen, oder was? Na, du kriegst auch a Handtaschen. Weißt was? Nimmst die rote da draußen. Die beißt sich zwar ein wenig mit deinem Hemd, aber kannst nehmen. Haha, sehr witzig. Ja, guten Morgen. Sind wir auch schon auf? Ja, also irgendwas stimmt mit der Uhr nicht. Ja, was fehlt denn? Ja, der Schrittzähler da, der zeigt ja die Entfernung an. Aber irgendwie passt das nicht zusammen. Ah, wie ich gestern zum Wirt gegangen bin in der Nacht, da zeigt's 600 Meter an. Und wie ich heimgegangen bin, zeigt's 1200 an. Für dieselbe Streck, die hat ganz schöne Schwankungen drin da. Das mit den Schwankungen, mein, liegt aber nicht an der Uhr. Was kostet jetzt die Maß wieder auf dem Oktoberfest? Ja, so um die 15 Euro wird's kosten. Na ja, dann nehm ich mal 150 mit. Was, 150? Das sind ja 10 Maß. Ja, 10 Maß. Ja, du hast recht. Nehm ich lieber noch einen 50er mehr mit. Ja, nicht, dass uns beim schönsten Durst noch das Geld ausgeht. Ja, und Essen? Essen? Spinnst du? Weißt du, wie teuer das ist? Jetzt, komm. Jetzt, ja. Also du darfst auch mal ein bissel was abnehmen, gell? Das ist mein Winterspeck. Ein Winterspeck, den hast du schon den ganzen Sommer lang. Und jetzt haben wir Herbst. Ja, dann bringt's Abnehmen jetzt auch nix mehr. Jetzt kommt ja bald der Winter. Da brauch ich meinen Speck. Also, du hast eine Logik beieinander. So, dann haben wir das auch wieder. Boah, du darfst aber auch mal wieder duschen. Boah. Meinst? Ja, weil ich geschwitzt hab, gell? Ja. Entweder das oder du moderst. Jetzt hörst du aber auf, gell? Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.